Wir haben gleich den Termin. Ach, vergiss jetzt mal den Termin. Ich will dich. Was ist denn daran so witzig? Ja, ist schon eine besondere Frau, oder? Und wir beide haben schon eine Menge mit dir durchgemacht. Wie kommt Mimi darauf, dass ausgerechnet dieser hässliche Kerl zu mir passt? Sie meinte, der wäre dir irgendwie ähnlich. Ah, woher weiß sie das? Das frage ich mich allerdings auch. Hast du mir damals vielleicht irgendetwas verheimlicht, was ich wissen müsste? Über Mimi und mich? Nein, ein Gentleman genießt und schweigt, ne? Ha, aber Mimi ist definitiv kein Gentleman. Naja, sie hätte ja auch sofort geplaudert. Meine Oma kann keine gute Geschichte für sich behalten. Aha. Allerdings wäre das ja gar nicht so abwegig. Sie fand ich nämlich damals ziemlich lecker. Und wenn sie nicht gewesen wäre, da wären wir beide bestimmt nie ein Paar geworden. So, ich gehe dann jetzt mal. Warte mal, wohin denn überhaupt? Ich will Jana von der Arbeit abholen. Davon weiß ich doch ja gar nichts. Ich dachte, wir wollten schwimmen gehen. Ja, sorry, habe ich total vergessen. Warte mal. Hm? Man sieht sich. Ja, würde mich freuen. Ich weiß gar nicht, was mich geritten hat. Wahrscheinlich habe ich einfach irgendeinen Schuldigen gesucht. Ich dachte, wenn ich dir wehtue, dann... Tsch. Natalie, ich liebe dich doch. Ich liebe dich auch. Du bist einfach wunderbar. Wahrscheinlich habe ich eine Frau wie dich gar nicht verdient. Nichts Besseres zu tun, als dich mit Olivia zu betrügen. Dabei hast du die ganze Zeit zu mir gehalten. Was denn? Ansgar, ich kann das einfach nicht. Es hat nichts mit dir zu tun. Okay. Verstehe. Ansgar. Nein, schon gut. Ich hab's wohl nicht besser verdient. Und was hältst du von meinem Vorschlag, wieder nach Hause zu kommen? Johannes, ich weiß das wirklich zu schätzen. Aber, Naja, weißt du was, denk einfach mal drüber nach. Ich würde mich jedenfalls sehr freuen, dich wieder bei mir zu haben. Obwohl ich die Schule abgebrochen habe? Ich bin nach wie vor der Meinung, dass du erst dein Abitur hättest machen sollen, aber es war ein Fehler, dich deswegen gleich vor die Tür zu setzen. Naja, wir hatten eine Abmachung und ich habe mich nicht dran gehalten. Ja, wir sind wohl beide ziemliche Sturköpfe. Du hast mir gezeigt, dass du sehr wohl weißt, was gut für dich ist und dass du deine eigenen Entscheidungen fällen kannst. Und das trifft natürlich auch für die Fotografie zu. Ja, ich bin mir sicher, dass das mein Weg ist, sonst hätte ich dich auch nicht so enttäuscht. Und was dein Angebot angeht... Nico, pass auf, es liegt mir fern, dich unter Druck zu setzen. Du sollst nur wissen, dass du jederzeit hier willkommen bist. Dass ich für dich da bin, wenn du mich brauchst. Guten Morgen, Frau Gräfin. Hallo. Herrlicher Tag heute, oder? Ja, wunderschön.
Was machst du denn jetzt mit deiner ganzen freien Zeit? Keine Ahnung. Vielleicht kann ich da ja einen Vorschlag machen. Hallo. Hi. Was hältst du denn von Brautschuhe kaufen? Daran habe ich heute Morgen auch schon gedacht. Kannst du hell sehen? Vielleicht. Schließlich habe ich ja auch geahnt, dass du jetzt Feierabend hast und dich bestimmt langweilst. Na dann, nichts wie los. Dr. Lahnstein. Ja. Also dann, bis später. Krieg ich keinen Abschiedskuss? Natürlich. Tschüss. Tschüss. Kaum zu glauben, dass du mal eine freie Minute hast, die du nicht mit Gregor verbringst. Ach, der hockt in No Limits und kaut mit Max alte Geschichten durch. Das macht dir nichts aus? Wieso? Max scheint doch ziemlich nett zu sein. Schon, aber das ist doch irgendwie komisch, die Frau zu treffen, die Gregor mal beinahe geheiratet hätte. Das ist alles schon so lange her. Also mir macht's wirklich nichts aus, dass sie wieder zurück ist. Ich war so sauer, so richtig, richtig sauer. Aber später auf dem Schloss bist du mit deinem Messer auf mich zugestürmt und hättest mich fast filetiert. Ich habe nicht mal gemerkt, dass ich dieses Ding überhaupt in der Hand hatte. Nein, nur weil Mimi dich beruhigt hat, können wir froh sein, dass ich noch am Leben bin. Ja, sie hat einfach nicht locker gelassen. Ohne Mimi wären wir beide nie. Es tut mir leid, dass ich damals einfach so verschwunden bin. Ich weiß, das muss ich sehr verletzt haben. Der Gedanke ist dir auch schon gekommen? Ich kann verstehen, wenn du mir das nicht verzeihen kannst. Max, warum hast du das getan? Ich habe Angst bekommen, als du das No Limits gekauft hast. Aber ich dachte, das war dein großer Traum. Deine eigene Küche, niemand quatscht dir rein. Aber das war wohl ein Irrtum. Nein, das war super lieb von dir. Aber ich musste einfach weg aus Düsseldorf. Ich wollte noch was von der Welt sehen, bevor ich mich irgendwo festlege. Hättest du mir das nicht einfach sagen können? Ich wusste nicht wie. Du hast dich doch so darauf gefreut. Und weil du mich nicht enttäuschen wolltest, hast du mich vom Standesamt stehen gelassen. Nein, aber ich habe wieder angefangen, alles zu hinterfragen. Wir waren doch so oft unterschiedlicher Meinung in allem. Und ich habe Angst gehabt, dass wir uns irgendwann nur noch streiten. Unterschiedliche Lebensentwürfe. Liebe zählt da wohl nicht? Inzwischen weiß ich, dass ich wirklich einen großen Fehler begangen habe. Und jetzt erwartest du von mir, dass ich das alles vergesse? So tue, als wäre nichts gewesen? Nein, das kann ich nicht erwarten. Nein, das kannst du auch nicht. Und ich kann dir nicht verzeihen. Max, noch nie hat mich eine Frau so verarscht wie du. Ich muss an die frische Luft. Komm noch rein. Willst du einen Kaffee? Nein, danke. Ich hatte gerade einen. Na, was gibt's denn? Du weißt doch, was ich darüber denke, dass Elisabeth dich verlassen hat. Also ich möchte einfach, dass du weißt, dass ich absolut auf deiner Seite bin. Na, komm auf den Punkt. Johannes hatte doch diesen Herzinfarkt, an dem er fast gestorben wäre. Und mir ist klar geworden, dass das Leben viel zu kurz ist, um nachtragend zu sein. Nico? Nein. Wenn das heißen soll, dass Johannes und ich wieder zusammenkommen sollen und... Nein, das will ich damit nicht sagen. Es ist nur... Ich habe den ersten Schritt gemacht. Also ich bin auf Johannes zugegangen. Also, ihr habt euch wieder vertragen. Und was hat das mit mir zu tun? Er hat mich gebeten, wieder nach Königsbrunn zu ziehen. Willst du das? Ich weiß noch nicht, aber falls ich zurückgehe, dann möchte ich nicht, dass du denkst, dass ich das mit Elisabeth alles vergessen habe und es gut finde, was sie gemacht hat. Nein, Nico, so denke ich nicht. Johannes ist dein Vater, du liebst ihn, ihr habt euch ausgesöhnt. Du willst zu ihm ziehen. Meinen Segen hast du. Adrian, bist du's? Wir haben einen furchtbaren Fehler gemacht. Nathalie, was gibt es denn? Wir hätten nie miteinander schlafen dürfen.
Naja, es ist halt passiert. Ich meine, was ist dabei? Wir waren beide einsam. Und wenn Ansgar davon erfährt? Aber wieso sollte er? Adrian, ich liebe meinen Mann und Ansgar ist endlich bereit, mir wieder zu verzeihen. Aber das ist doch wunderbar. Und das mit uns ist, es macht alles einfach nur kompliziert. Du, ich verstehe dein Problem nicht. Warum kommst du nicht einfach hier vorbei und wir sprechen darüber? Nein, nein, wir dürfen uns nie wiedersehen. Sag mal, Nathalie, du klingst so komisch. Hast du getrunken? Dämliche Nuss. Ich bin aber auch schon mal freundlicher begrüßt worden. Ja, sie würde ich ja auch nicht als Nuss bezeichnen. Gibt's wieder Ärger mit der Gräfin? Ja, nicht wirklich. Jetzt will sie nur dringend ihre Ehe retten. Und das ist nicht gut so? Sobald ihr Ehemann ihr wieder vertraut, kann sie Ihnen doch nützliche Informationen liefern. Kittilein, eine glückliche Nathalie nutzt mir überhaupt nichts. Dann kommt sie nämlich nicht mehr hier angekrochen. Verstehe. Und was wollen Sie jetzt unternehmen? Na, was wohl? Dafür sorgen, dass sie einen Grund hat, sich bei mir auszuheulen. Jetzt habe ich einen ganzen Monatslohn auf den Kopf gehauen und habe trotzdem keine Brautschuhe. Aber dafür hast du das sensationellste Outfit diesseits von Paris und Mailand. Leonard wird umfallen, wenn er dich daran sieht. Meinst du? Ja, unbedingt. Oder was meinst du? Was? Findest du, dass mir das steht? Ja, geiler Fummel. Aber jetzt Platz da für die werktätige Bevölkerung. Keine Angst, wir sind sowieso gleich weg in der Küche und machen Saté. Ihr esst doch alle mit, oder? Hallo, ich hab Mordskohldampf. Ach, dann gehst du am besten direkt in die Küche. Da steht seit Tagen einiges rum. Und solange das dreckige Zeug nicht weg ist, kann da garantiert keiner kochen. Bin ich hier der Haussklave oder was? Mach nicht so eine Welle. Du hast Küchendienst. Hopp, hopp. Nicht schlagen, Mam Sahib, nicht Wird's heute schlagen. noch was? Jetzt mach dich mal locker, ja? Kein Mensch muss hier heute abwaschen. Ich habe nämlich Pappteller gekauft. Haha, super Idee. Und das dreckige Geschirr aus der Küche, das kriecht wahrscheinlich von alleine aus der Wohnung, was? Von zu viel Hygiene kriegen wir alle Allergien. Du gehst jetzt sofort abwaschen, sonst saug ich dir. Glaubt, wir brauchen hier mal ganz schnell eine neutrale Meinung. Was meinen Sie, liebes Publikum? Pappteller oder Pappteller? Naja, also die Kandidatin müsste sich erstmal ein Bild von dem Schlamassel in der Küche machen, aber die Pappdinger sind jedenfalls nicht besonders umweltfreundlich. Ihr Frauen steckt doch alle unter einer Decke. Na, warte. Hier. Du trocknest auch die Spüle. Vielleicht sollten wir das Zeug doch lieber vergraben. Lach nicht, ich meine das ernst. Manche Dinge sollten einfach für immer in der Versenkung verschwinden. Ja, wie Ex-Freundinnen zum Beispiel. Ich finde es gut, dass Gregor und Max sich endlich mal aussprechen. Das störe ich doch nur. Du hast keine Angst, dass die beiden mal wieder... Ich meine, immerhin war Max mal Gregors große Liebe. Wahr. Die Betonung liegt auf wahr. Ach komm, du kannst mir nicht erzählen, dass dich das völlig kalt lässt, dass Max hier plötzlich wieder aufgetaucht ist. Meinetwegen. Ich kann mir Schöneres vorstellen, aber was soll ich denn machen? Gregor muss sich schon selbst über seine Gefühle klar werden. Wenn er Max noch liebt, dann ist es eben so. Ja, und was ist mit dir? Genau, du liebst Gregor doch. Versteht ihr denn nicht? Hier geht's nicht um mich. Hier geht's um ihn. Ja, aber Gregor muss doch denken, dass er dir total egal ist, wenn du nicht mal um ihn kämpfst. Du musst Max ja nicht gleich aus der Umlaufbahn schießen. Nur ein bisschen mehr Präsenz zeigen. Andi, was kann ich für dich tun? Hey, gib mir mal einen Rat für den Anfang. Meinst du, ich kann mal darüber gehen und Hallo sagen? Zu Lisa. Sorry, kann ich dir auch nicht sagen. Dann wünsch mir einfach nur Glück. Na, wie geht's? Ist eben noch gut. Und du meinst wirklich, dass sie mit ihrem Tennistrainer zusammen ist? Wenn du mich fragst, dann träumt sie nur davon. Hallo, Andi. Gerade wenn man denkt, es kann nicht schlimmer kommen. Olivia Schneider? Ja?
Wer will das wissen? Jemand, der Sie sehr gerne kennenlernen würde. Kommt Natalie nicht? Nein, ihr ging es heute nicht so gut. Bevor die Frage aufkommt, nein, sie hat nicht getrunken. Willst du nicht doch lieber mal nach ihr sehen? Sie wollte sich hinlegen, da will ich sie lieber nicht stören. Doch, Jana und Sarah kommen. Ich denke schon, dass du erwartet wirst. Na dann. Na, dann sind wir sogar vollzählig. Sogar die verlorene Tochter gibt uns die Ehre. Nico, wie schön, dich so schnell wiederzusehen. Ja, wahrscheinlich war der Kühlschrank in eurer Wohngemeinschaft alle. Hab ich eigentlich schon die Miete für diesen Monat gekriegt? Ja, sonst hättest du uns doch schon längst den Gerichtsvollzieher vorbeigeschickt. Schön, dass du da bist, Nico. Wie geht's dir und wann kommt meine Nichte? Es ist bald soweit, denke ich. Hallo zusammen. Hallo, Konstantin. Nico, seit wann wagst du dich denn wieder auf feindlichen Boden? Ja, gute Frage. Seitdem Johannes und ich uns ausgesprochen haben. Ja, endlich. Du wirst mich also in Zukunft hier wieder öfter sehen. Ja, das hat ja gerade noch gefehlt. Allerdings. Denn irgendjemand musste ja mal Paroli bieten. Hm? Diesen Job hättest eigentlich du haben können, aber anscheinend bist du mir nicht gewachsen. Ansgar. Wahrscheinlich liegt es darin, dass Leonhard Manieren hat, im Gegensatz zu dir. Mein Gott, Kinder, müsst ihr denn wirklich schon wieder streiten? Ist doch super, dann ist wenigstens wieder Leben in der Bude. Stimmt eigentlich. Es stimmt, dass dieser Pickelfried Rebecca einen Liebesbrief geschrieben hat? Ich habe mich echt weggeschmissen, als ich das gehört habe. Kann ich bitte noch einen Kaffee haben? Wie viele Kaffee willst du denn noch trinken? Weiß dein Chef eigentlich, dass du den Gästen die Getränke rationierst? Ja. Aber du scheinst keine Ahnung zu haben, was du hier angerichtet hast. Gregor hat gelitten wie ein Hund, als du ihn hier sitzen gelassen hast. Du scheinst das ja alles ziemlich genau zu wissen. Komisch nur, dass Gregor dich damals nie erwähnt hat. Als ich vor ein paar Monaten nach Düsseldorf gekommen bin, da hatte Gregor die Schnauze voll von Frauen. Und weißt du auch warum? Wegen dir. Und das hat sich erst geändert, als er sich in Sarah verliebt hat. Und jetzt kommst du hier hin und willst ihr alles kaputt machen. Das stimmt doch gar nicht. Nein? Und was willst du dann hier? Ich will in Ruhe noch mal mit Gregor über alles reden. Ach so? Die Sache klären. Ja. Ja. Dann sag deinen Text auf und danach verschwindest du besser. Ich wollte dich nicht erschrecken. Schon gut. Tja, ich wollte noch ganz schnell was nachschauen in den Vertragsunterlagen. Du hast dann gleich wieder deine Ruhe. Ich habe Nico angeboten, wieder nach Königsbrunn zu kommen. Ich hoffe, du bist mir nicht böse, dass ich das vorher nicht mit dir besprochen habe. Ich bitte dich, sie ist deine Tochter und Königsbrunn ist ihr Zuhause. Wie hat sie denn reagiert? Sie will sich's überlegen. Also ich würde mich freuen, wenn sie wieder hierher zieht. Und irgendwann wird sie dann vielleicht auch mir verzeihen. Ganz bestimmt. Oh, da ist sie. Oh, dann lasse ich euch jetzt beide mal alleine. Ich habe sowieso noch was mit der Köchin zu besprechen.
Alles in Ordnung? Alles bestens. Du wirkst so in Gedanken. Es war schön bei euch heute Nachmittag. Und ich habe festgestellt, dass ich Ansgars Zickereien wirklich vermisst habe. Oh, ihm fehlen sie bestimmt auch. Ich habe euch alle vermisst. Und ich glaube, es ist an der Zeit, nach Hause zu kommen. Olivia Schneider ist jetzt da. Danke, Kitty. Sie können uns dann alleine lassen. Ich bin Adrian Degenhardt. Freut mich sehr, dass Sie meine Einladung angenommen haben. Was wollen Sie von mir? Ich möchte Ihnen gerne ein sehr lukratives Angebot machen, Frau Schneider. Bitte nehmen Sie Platz. Woher wissen Sie überhaupt, wer ich bin? Auch das ist gar nicht wichtig. Viel wichtiger ist, dass ich weiß, wie Sie sind. Und da sind mir ein paar sehr interessante Dinge zu Ohren gekommen. Zum Beispiel Ihre kleine Affäre mit Ihrem Mathelehrer, mit dem Sie sich damals Ihre Versetzung gesichert haben. Ich weiß nicht, wovon Sie reden. Bleiben Sie ganz ruhig, ganz ruhig. Ich möchte Sie ja nicht erpressen, nicht wahr? Wie gesagt, ich möchte Ihnen gerne ein Angebot machen. Und wenn ich recht informiert bin, haben Sie im Augenblick ja auch etwas mehr Zeit als Geld, oder? Also wenn Sie denken, dass ich mit Ihnen ins Bett gehe, nur weil Sie hier irgend so einen Job für mich haben, können Sie sich gleich abschminken. Der war gut. Nee, keine Sorge. Mit mir sollen Sie auch nicht ins Bett gehen. Du schon wieder? Hast du ein paar Minuten für mich? Was willst du? Mit dir reden. Haben wir nicht schon alles ausgiebig besprochen? Nein, nicht wirklich, oder? Ich hatte zumindest bis jetzt nicht den Mut, dir zu sagen, weshalb ich wirklich hier bin. 5 Minuten. Na komm. Nett. Komm bitte zur Sache. Liebst du Sarah? Ich wüsste zwar nicht, was ausgerechnet dich das angehen sollte, aber wenn du es unbedingt wissen willst. Ja, ich liebe Sarah. Aber liebst du sie so sehr, wie du mich geliebt hast?